Arduino. Ein doch recht moderner, hoher, breiter Feuerraum. Das sind MDF-Platten, in dem Fall glatt lackiert, glatt geschliffen und lackiert. Der darf so an die Wand, also der kann tatsächlich genauso an die Wand gestellt werden. Ethanol sagt, denke ich mal, jedem was, ist von der Funktion recht einfach. Wir haben jetzt hier drin einen Stein, einen Keramikstein, den ich dann mit Ethanol beträufe bzw. einfülle. Hier, nicht beträufe, Entschuldigung. Hier ist der Einfüllstutzen, da fülle ich auf. Ja, und das mache ich immer in dieser geschlossenen Stellung und dann kann ich den komplett aufziehen und zünden einfach an. Dann braucht er einen Moment, bis zu einer halben Stunde, ehe das Flammenbild voll da ist. Bei der Breite des Brenners haben wir ungefähr eine Brenndauer von so 2 bis 3 Stunden. Und es ist für jeden super geeignet, der wirklich ein schnelles Feuer sucht, der jetzt keinen Schornstein bauen möchte, wo die Raumsituation es vielleicht gar nicht anders hergibt. Sind Ethanolkamine trotzdem noch eine Gelegenheit, Wärme und Feuer im Raum zu haben.